Die Sirene hört, dann fühlt Sam sich nicht gestört. Wenn dir plötzlich was passiert, kommt er sofort garantiert. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Such dir im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Und die Bendis Feuerwehr ohne Sam verloren wär. Aber auch die ganze Crew rettet, löscht und packt fest zu. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Such dir im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Dort haben wir den Ursa Major, der grosse Bär. Und schaut, dort ist der Ursa Minor, der kleine Bär. Siehst du ihn? Nein, und ich sehe auch keinen Mami-Bär und auch keine Elefanten. Ja gut, die sehen eben nicht aus wie Bären. Richt das Fernrohr mal dort über, Sarah. Dort solltest du eigentlich die Venus sehen, einer der Planeten. Die Venus? Lami, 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 Lami! Ich will schauen. Außerirdische Monster. Und beruhig dich, Rolli. Psst, dort ist ein Alien. Er ist ganz haarig. Und die Augen. Uah, hey. Lass mich mal. Oh, das ist nur der Carlo. Hey, was ist das? Oh! Das ist jetzt eine Sternschnuppe. Stimmt nicht, Sammy. Das ist das Raumschiff von der Alien. Und es kommt von der Venus. Mami? Wie sehen die Bewohner von der Venus aus? Sind das so Monster mit grossen, glubschigen Augen? Und grün, mit so Antennen, die oben zum Kopf auswachsen? Was um Himmels Willen fantasierst du auch jetzt wieder zusammen? Letzte Nacht ist nur ein Raumschiff von der Alien da gelandet. Oh. Wolltest du mich hochnehmen, Rolli Weber? Oh, ich muss, Mami. Der Bus wartet. Ah, er hat so viel Fantasie, mein kleiner Schlingel. Aber von wo weißt du, dass es ein Raumschiff von der Venus ist? Weißt, ich glaube nur, es sei von der Venus. Es könnte auch vom Mars sein oder vom Saturn. Könnte sein. Was du mit dir zusammen fantasierst, Rolli Weber. Aber wir haben doch wirklich etwas gesehen gestern Nacht. Ich denke, es könnte schon ein Raumschiff sein. Von den Aliens. Oh. Schau, schau! Warten Sie schnell an, Herr Strasser! Und wer hat das gemacht, Herr Strasser? Oh, da gibt's ganz viele verschiedene Erklärungen für die Kornkreise. Die könnten zum Beispiel durch einen speziellen Wirbel im Windstand kommen. Oder durch einen merkwürdigen Platzregen. Oder einfach von ein paar, die zeltelt haben. Oder vielleicht sind da die Aliens gelandet. Und jetzt, Rolli, es langt. Aliens existieren nicht. Das sieht man dann noch. Grüne Erbsli? Rolli? Bist du das? Oh! Rolli? Das ist komisch. Ich bin doch sicher, ich habe etwas gehört. Ah, wenn ich nur wüsste, was mit dem Bild wieder ist. Ich denke, wieder eine Störung in der Luft. Spaghetti, amore, pizza, stagione, amore. Was ist denn das? Oh, ja. Bella! Ich glaube, sie ist bewusstlos. Oh. Was jetzt hilft, ist etwas, das ganz fest schmeckt. Käse! Oh, ich habe sie gesehen. Grosse grüne Monster aus der Welthalle. Die überfallen meine Kaffee. Sie machen aber nicht schon zu, Frau Weber. Ich mache nicht nur zu, ich tue mich verbarrikadieren. Ich wollte noch Tee kaufen, Frau Weber. Wir sitzen auf dem Trockenen in der Feuerwehr. Excuse, Erwin, es ist wegen der Außerirdischen. Sie haben Bella bewusstlos gemacht und ich will nicht, dass das mir auch passiert. Oh, kein Problem. Ich muss es nur im Sammy ausrichten, dass es keinen Tee gibt, weil die Alien bei uns gelandet sind. Und wenn Sie meinen Rolli sehen, schicken Sie ihn grad heim. Also gut. Wie komme ich jetzt nur wieder rein? Was? Oh. Hä? Wenn ich das jetzt nicht mit meinen eigenen Augen gesehen hätte. Was haben Sie, Herr Strasser? Ich glaube, jetzt habe ich doch eins von diesen grünen Monstern gesehen, die die Bella angegriffen haben. Wo ist denn durch? Da die Strössle drauf. Raus in die Richtung von den Hügeln. Also los! Los, hinein rein! Kommen Sie, Herr Strasser! Kann noch nicht weit sein. Passet auf! Ihr kommt in die Richtung von der Kommen Sümpfe. Sie, Herr Strasser! Der Sammy wird staunen, wenn wir ihm sagen, dass wir einen Alien gefangen haben. Oh. Oh nein. Hilfe! Wo bleibt da mein lieber Rolli? Notruf, Sie wünschen? Feuerwehr, Polizei oder Ambulanz? Alle drei. Es ist wegen meinem kleinen Rolli, denk. Er ist gestohlen worden von den Aliens. Der Rolli Weber ist entführt worden von Aliens. Originelle Geschichte. Starten wir, glaube ich, mal eine Suchaktion. Hilfe! Ich versink! Komm nicht mehr raus! Interessant, interessant. Ein Marsmensch mit braunen Haaren. Nicht vom Mars! Komm von der Venus! Er redet gut unsere Sprache. Für jemanden von der Venus. Jetzt redet nicht mehr lang! Zieht mich da raus! Ist schon gut, Rolli. Oh. Nein. Ich will nicht, dass die mir auch noch im Sumpf landet. Habt meine Beine. Machen Sie ein bisschen eine Strasse! Meine Hosen sind schon ganz voll Schlamm! Ich schaffe es nicht. Ich versinke noch. Zieht mich zurück. Lass mich nicht allein! Wir brauchen Hilfe. Dort, Tom! Schnell, winket! Hilfe! Da sind wir! Hier sind wir! Hallo! Ich habe sie gefunden, Sammy. Ich bin beim Sumpf aussen auf der Nordseite. Ja, der Rolli steckt bis zu den Hüften im Sumpf hinein. Braucht dringend eure Hilfe, Sammy. Verstanden, Tom. Wir sind unterwegs. Ist gut, Tom. Zieh mich hoch. Ist nicht zu hoch, Sammy. Komm zu Mami! Habt Geduld. Die Rettung ist ja unterwegs. Schaut, es ist der Onkel Sammy! Jetzt, Rolli, beweg dich nicht mehr. Wir haben dich bald befreit. Also gut, Sammy. Und mach schnell! Also, Rolli, jetzt musst du da reinsteigen. Ich kann ihn. Tom, kannst du hochziehen? Hurra! Bravo! Yippie! Bravo! Oh, dort ist es, Bella. Das Alien-Raumschiff, das mein lieber Rolli entführt hat. Oh, es geht schon näher. Es kommt eine Direttissima auf uns zu. Ist denk logisch, wenn sie nach intelligenten Lebewesen suchen. Oh, das ist ein schrecklicher, das ist ein furchtbarer, Oh, Rolli. Guten Abend, die Damen. Ein grüner Alien, gesund und gefräßig. Rolleli, mein lieber Schlingel. Oh, Mami, das kratzt. Ah, du schmeckst wie Erbsensuppe. Hm? Rolli, ist das meine Backfolie? Oh. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Sucht ihr im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan.